Moritz Graf von Strachwitz. Das Elfenross. Es hat eine Dame einen Renner flink, ein rasches rotes Ross. Zum Boden herab die Mähne hing, Blitzfunken die Nüster schoss. Dem Renner, dem war sie treu und hold, mit Silber war er gezäumt, beschlagen der Huf mit rotem Gold, mit Perlen der Gurt gesäumt. Und eh die Sonne am Himmel schwamm, in dem Stalle die Dame war, sie kämmte dem Tier mit goldigem Kamm sein goldiges Mähnenhaar. Und Seide sie flocht und Perlenband mit dem Lilienfinger hinein, es trank der Renner aus ihrer Hand den roten Burgunderwein. Den vollen Arm, den weißen Arm um des Tieres Nacken sie schlug, es rann von der Wange die Träne warm auf des Renners glänzenden Bug. Mein stolzes Ross, mein treues Ross, dir klag ich all mein Leid. Auf riss das Ross, auf dehnte das Ross die schnaubende Nüster weit. Sie wollen mir trauen als Bettgenoss den falschen, verhaßten Mann. Da sprengte das Ross, da riss das Ross der goldenen Halfter Bann. Mein rotes Ross, mein rasches Ross, heut rette mich oder nie. Tief senkte das Ross, tief bog das Ross vor der Herrin das schlanke Knie. Und sah sie an, gar bang und lang, gar traulich und flehentlich, die Dame sich auf den Renner schwang, der Renner von hinnen strich. Die Schwalbe, die unten im Sturme glitt, sie holt ihn nimmer ein. Der Sturm, der oben auf Wolken ritt, keucht ächzend hinterdrein. Es steht ein Schloss im Elfenwald, ein diamantenes Schloss. Da stockt es im Laufe, da macht es Halt, da stand es, das schnelle Ross. Und als sie ihm dankend den Hals umfing, es koste mit Mund und Hand, statt des Renners der Dame im Arme hing der König von Elfenland. Du schöne Frau, du minnige Frau, nun sollst du mein Eigen sein. Das Elfenschloss und der Elfengau ist alles, alles dein. Und wie du vordem in Hof und Stall kredenzt mir den roten Wein, so kredenze fortan mir in Schloss und Hall die roten Lippen dein.